Aus dem Zyklus am Neuen See I5 Beinahe jeden Tag fahre ich die Selbstmordstraße entlang, die mit dem Namen Dürers. Vor 33 Jahren war's, mit Tütata genug, Tabletten im Bauch. Augen zu, sag ich mir auch heute und durch, immer wieder dieselbe Straße. Als dürfte ich mich nicht erinnern, als ginge es noch immer nur um sie, die herrischen, wahnsinnigen Eltern. Zum Klinikum mit dem Namen Frenklins. Sie nun Todeskandidaten. Ihre Mechanik rattert noch, aber stottert mir im Nacken. Aus dem Zyklus am Neuen See M5 Der Teufel, von dem wir gerade noch sprachen, unsere herrischen, wahnsinnigen Eltern waren freigebig damit, er kam tatsächlich gerannt. Schnell war er. Außer Atem etwas ist ja nicht mehr der Jüngste. Du hast etwas falsch gemacht, feigste er dämlich in mein Ohr. Und falsch. Und nicht ohne Wirkung. Die alte Mechanik kennen wir, soldatische Volksamkeit, selbst am Seeufer, vergiftet noch heute. was für ein zweit. うん. Doch.